Okay, Buam. Verteidigungsbereit. General, Sir, die Aufklärung meldet, dass die Panzer derzeit nicht Taxi unterwegs. Statt Helikopter. Und meine Kameraden hab ich aa widder am Start. Das heißt, es gibt widder e bissel Teamwork. Eine konzertierte Operation. Mitchell und sein Team rücken in den Nordsektor vor und befreien unsere Ausbilder. Verstanden, General. Gut, und Captain Foster sichert die Reparatur- und Lagerhallen im Süden der Kasernen und befreit die Panzermunition. Verstanden, General. Auf Ihr Zeichen. Sobald wir ein paar Panzer übernommen haben, beziehen wir sie in die Operation ein. Wo is er da? Panzer soll ich befreien. Toll. An die Arbeit, Männer! Noch etwas, General. Air Force One ist noch am Boden. VIP 1 muss da raus. Wiederhole, der Quarterback muss schnellstens aus dem Gefahrenbereich. VIP 1, der Depp. Der noch net daheim. Los geht's, Leute! Ja, du, wart mal, gell? Ich schon wo. Net dabei, der Chef. Mitchell, Ihr erstes Ziel ist es, den Eingang des Camps zu erreichen und zu sichern. Hey, Mitch, ich bin noch völlig weg, dass wir die Operation gemeinsam ausführen. Wir müssen schnell rein und uns die Panzer holen. Ich fühle mich ganz nackt ohne gehärteten Stahl um mich rum. Ja, der Trottel hat keine Panzer. Toll, Komiker. Pass auf, wie in die Lage. Da bei den Spaziergänger. Net der Einzige. Da warten noch zwei. Ja gut. Freunde, die kriegen wir schon klar. Ja, Sir. In Bewegung. Roger, Scott. Unterwegs. Aber hallo. Kumpel. In Position. Abtreten. In Position. Hat er das mitgekriegt? Net, gell? Achso, da noch einer. Ja, Mister Brown. Wenn der Feind kommt, dann kommt er von da hinten. Feuerschutz, jetzt! In Bewegung! Ich geh mal da hinten rundum. Die Ehrenrunde. Bewegung abgeschlossen! Pass auf. Mister Rebell. Da treibt net so schön. Möcht hinter den Baum scheißen. Ausgeschissen. So, wie schaut's denn aus? Noch jemand zum Scheißen aufgelegt? Bin unterwegs. Unterwegs, Captain. Bin unterwegs. Ja, Buam, wenn's geht, hurtig. Wobei, wie die kommen, der Krieg vorbei. Ich bin hier. In Position. In Position. So, die zwei haben wir ausgenockt. Aha, da noch einer. Mehrere Wege, oder? Die wir laufen können. Bin unterwegs. Pass auf, du, das da. Wenn's geht. Aber wenn's geht, von da vorne, gell? Von hinten sieht nix. Ich gebe Deckung. Gibst du Deckung? Schon, oder? In der richtigen Richtung. Schon unterwegs. Bin unterwegs. Der is en Turm. Ich bin hier. Ja, Mann, die han mich schun gsiegen. Feindlicher Sniper. Was sagt er? Hat er ein Problem mit der Rebell? Position. Unterwegs, Captain. Bin unterwegs. Ich gebe Deckung. Oh, Kumpel, abpassen. In Position, in Bereitschaft. Ziel am Boden. Ja, den großen Ballermann und trifft nix. Alter, wer da drum ist verschwunden. Auf mystische Art und Weise. Verstanden. Ja, ich sag mal, ich lauf hinten rundum, ha? Am besten da rundum. Weil der Feind, noch ein Feind, da sitzt er und MG-Nest. Wie wir wissen, sind die MG-Nester ein bissel tückisch. Die ballern gern. In Position, in Bereitschaft. Hey, Kumpel, hat die von den Socken gehaut. Und der ist im Einsatz. Bin unterwegs. Bin unterwegs. Schon unterwegs, Sir. In Position, in Bereitschaft. B02. Da haben wir den zweiten Turm. Da noch Flak da hinten drin. Ich bin hier. Halte die Position. In Position. Bruder, abpassen. Stellung halten. Ja, ich seh schon. Den können wir bald ins Fernsehen schicken. Bin unterwegs. Pass auf, der Turm. Wo ist der? In Position. Aber hallo, mit der Sniper. Und du Schnatten voll. Hätt er voll. Ja, Sir, in Bewegung. Was sagt dann? Stehen wir so. Dramatic. Lieber gut. So, da ein bissel Deckung. Und das war der MG-Schütze. Da waren allerdings noch zwei, wollt ich grad sagen. Ist das auch einer? Bin unterwegs. Mit der Sniper oben da. Scheiße. Oh, lieber Gott. Ich bin hier. Stehe unter Beschuss! Kontakt! Bitte Beschuss, oder wie? Moment, eine Kugel. Kommt sofort. Aber nicht von mir. Ich dät mal sagen, wir sind gut angeschlagen. Waren das nicht drei? Wo ist der dritte? Schon unterwegs. Mister Brown, anrücken. Bin unterwegs. Ich dät mal sagen, den nächsten Speicherpunkt gibt's da drüben. Wenn wir das Ziel erreichen. Wenn wir's erreichen. In Position. Ich bin hier. Bin unterwegs. Kirkland, du voran. Der kann noch ein bissel was einstecken. Ich nimmer. Wir haben die Hucken schon vollgehaut. In Position. Ja, wo ist denn er? Da drin. Verstanden. Kein Blöd doch immer. Und der ist nimmer da. Da ist er schon. In Position. Der Trottel turnt da hinten rum. Scheiße, wenn ich um mich schau, bin ich tot. Bin unterwegs. Okay, Kirkland, ablenken. Ich verrenn. Wir erhalten Satellitenbilder. Ja, gespeichert, jawohl. Vom Krisenzentrum. Sie haben die Gebäude markiert, in denen sich die Ausbilder befinden. Die Stelle müsste jetzt auf Ihrem HUD erscheinen. Die Panzerfahrer befreien, also haben sie weggesperrt. Wahrscheinlich aus gutem Grund. Bin unterwegs. Bin unterwegs. Ja, Sir. Scheiße. Oh, lieber Gott. Ich bin hier. Das Gute ist, es ist gespeichert worden. In Position. Alter. Kirkland, wie schaut denn aus? Bin unterwegs. Kontakt. Wo ist der Kontakt? Ach so, da liegt er. So, was spricht denn? Da wird wieder Turm gehen. Ein Turm heißt meist nix gut. In den meisten Fällen nicht. Schon unterwegs. In Position. Bin unterwegs. Feuerschutz. So, passt emol do uff. Ronny, kumm mit. Verstanden. Aha, do stehen se. Und do hinten hätt ma MG-Stellung, schieß zwomol. In Position. Wo sagt dann der Turm? Der bewohnt? So, der Mission war kurz und schmerzlos. Hinterhältig von hinten erschossen. Geht immer. Bin unterwegs. Ja, und siehst du? Abschuss bestätigt. Die Dame ist unverkehrt abgebogen.